Tucholsky. Kurt Tucholsky. Südliche Nacht. Ernste, süße, träumerische, unergründlich süße Nacht. Die rumänischen Hähne sind eine ganz blödsinnige Gesellschaft. Was ein ordentlicher Hahn ist, so kräht derselbe morgens um 5 seine Hennen aus dem Bett und geht dann an sein Tagewerk. Diese Tiere hier gehen vor. Abends um 10 Uhr krähen sie und die ganze Nacht krähen sie. Und dabei krächzen sie so unangenehm und kreischen. Keine Spur jenes ehrlichen deutschen Kikeriki. Dann sind da die Hunde. Heute Nacht ist Vollmond. Wie ein wildes Geläute geht es über das Land. Hunderte und Hunderte blaffender Kehlen und unermüdlich rufender Wauwaus. Dann sind da die Heimchen. Kennst du Heimchen? Ne? Heimchen? Gott allein weiß, wozu diese Tiere, die ihr freundliches Diminutiv wirklich nicht verdient haben, auf der Welt sind. Sie sitzen in den Mauerritzen und schaben sich an den Hinterbeinen einen lieblichen Gesang ab. Ritsch, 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 ritsch machen sie mit den Hinterbeinen. Und wenn sie 40.000 Mal ritsch, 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 ritsch gemacht haben, ist der Morgen da. Dann sind da die Katzen. Der Wind rauscht in den Akazien, ein Fensterladen klappert. Unergründlich süße Nacht. Draußen kollern die Katzen. Ein eigentümliches Familienleben. Zwei Kater haben sich offenbar überfallen. Sie pusten und maunzen und schnauben. Dann schreit einer wie ein kleines, unartiges Kind. Etwas fegt um die Ecke. Dann ist still. Gott segne auch diese Liebe. 1000 Heimchen sägen durch die Nacht. Warum heißt das, das Heimchen am Herd, wenn sie hier in der freien Natur ihren Spektakel machen dürfen? Ist das schön? Nein, es ist nicht schön. Es ist überhaupt nicht schön. Und heiß ist's. Oh, jetzt musizieren sie alle mit einem Mal. Hunde und Hähne und Kater und die Heimchen, Leinchen, Feinchen, Kleinchen. Und das ganze Heer, der Krawallmacher, die Hitze drückt. Kein Schlaf kommt in meine Augen. Es gibt ein Gedicht von Lilienkron. Stammelverse nach durchwachter Nacht. Da sind die Stunden der Liebe geschildert, wie sie nicht gewesen sind.